Es gibt sicher irgendwer in der Stadt, wo uns doch weiterhelfen. Aber verkaufen sollte man das Gebäude definitiv nicht. Okay. Ja, gehen wir nochmal raus. Hä? So. Was haben wir denn da hinten noch? Nicht gescheit zu schmecken. Wo sind wir denn? Ah, da sind wir. Da sind wir doch gestern schon gewesen. Mal schauen, was da oben ist. Geht auf jeden Fall weiter. Eine neue Person. Hallo. Maru. Oh, aren't you the one who just moved in? I'm Maru. I've been looking forward to meeting you. Dankeschön. You know, with a small town like this, a new face can really alter a community dynamic. It's exciting. Ja, finde ich auch. Oder this leek. Ah ne, it's leek. Eat leek. No, I don't want to eat this leek. Was haben wir da? Hey! Hey? What can I do for you? Shop, please. Also da kann ich Holz und Stein kaufen. Windows. Modern Lamp, Armchair, Decorative Bowl, Tables, TV, Kalender. 2000! Da kaufe ich mir zuerst einen Rucksack. Also jetzt ernsthaft. Also einfach ein Haufen Rezepte noch für diverse Sachen. Ein Lampenpfosten. Mal schauen, wie viel das Haus-Upgrades kostet. I can increase the size of your house and add a kitchen. It will cost 10,000 gold and you'll also need to provide me with 4,450 pieces of wood. Are you interested? Nope. I'm sorry. Who are you? Greetings, I'm Demetrius, local scientist and father. Thanks for introducing yourself. I'm studying the local plants and animals from my home laboratory. Have you met my daughter Maru? She's interested to meet you. Das habe ich gemerkt. Wir haben sie gemietet. Wir haben sie gemietet. Was haben wir denn da so? Lots of soda. Okay. Sonst haben wir da nichts Gescheites. Das halb fertiges Morgen wahrscheinlich. Moment. Wir haben jetzt schon 17 über 28. Oh mein Gott, da geht's ja noch. You're not good enough friends with Maru to enter her bedroom. Wieso treffe ich immer das Bedroom von der Frauen? Ernsthaft? Was ist davon? Sind die mit der... Moment. Also Maru ist Tochter von der... Wie heißt sie? Robin? Keine Ahnung. Offenbar schon. Weil da steht so. You're not good enough friends with Robin or Demetrius to enter their bedroom. Also die sind zusammen. Die haben die als Kind. Ich frage mich, ob man auch sie als Dings kann haben. You're not enough friends with Sebastian to enter his bedroom. Haben wir das Sebastian schon getroffen? Ich glaube nicht. Aber cool, dass er unter der Erde lebt. Da kommen wir mal nicht rein. Gehen wir mal ein bisschen auf die Seite da. Da könnte man fischen, falls wir wollen. Da haben wir noch das Einzige, was ich gebraucht habe für den Rest. Da haben wir noch mal so eine komische Statue. Kann ich... Komisch. Komisch, komisch, komisch. Was auch immer das ist, es ist sehr komisch. Wer bist denn du? Linus. Ah, stranger. Hello. Don't mind me. I just live out here alone. Der sieht ein bisschen aus wie der Robin Williams. Muss ich ehrlich gesagt sagen. Ah, ich habe das Feuer ausgemacht. Na komm, ich mach's wieder an. Das ist sehr eine geräumige Hütte. Und ich kann nichts da drin machen. Okay, hätte mich auch gewundert. Einmal Radieschen. Was haben wir denn da? Railroad. Ja, irgendwie nicht so, hä? Also, ich kenne Railroads und das sieht nicht aus wie eigentlich. Was ist denn da? Okay. Also muss ich auch da Friends with the Maru werden. Interesting, interesting. Haben wir noch nicht mehr. Oh, was ist das? Offenbar sehr viel besseres Horseradish als die anderen. Interessant. Da haben wir Autobahn. Okay. Wo kommen wir denn da raus? Ah, da kommen wir raus. Nice. Okay. Hätte jetzt irgendwie nicht erwartet. Aber okay. Nein. Das kommt weg. Dann nehmen wir mal das da hier und schauen mal Crafting. 10 Spring Seeds, nice. Ich habe das Gefühl, eine Kiste wird nicht lange. Spring Seeds. Ich würde sagen, die kann man doch da auspflanzen, oder? Machen wir die gerade neben dran. Die machen wir doch gerade neben dran. 1, 2, 3. 4, 5. 1, 2, 3, 3, 3, 3, 4, 5. Komm schon! Verdammt nochmal. Theoretisch, wenn wir da durchgehen, 1, 2, 3, 4, 5. Theoretisch könnte ich es bis da machen. Dann tue ich mal da so. Tak, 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 tak. Ich frage mich, was da rauskommt. Ob da einfach random eine von diesen vier Pflanzen rauskommt, die wir gebraucht haben, um das Ding schon zu machen. Oder, ah, Güsse nicht vergessen. Oder ob irgendwas anderes passiert. Wer kann sich das schon denken? Ich nicht. Und was ich mich gar nicht freue, ist der Winter. Weil dort haben wir einfach nichts zu tun. Aber ich muss sagen, wir gehen jetzt erstmal schlafen wieder. Do you wanna sleep? Yes, I want to. Your progress has been saved. Und es schifft natürlich wieder. Super. Super. Ah ja, wir können es ernten. Parsnip, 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 Parsnip. Even more Parsnip. Ups, nein, nicht güsse aufnehmen. Holy moly. Okay. Wir haben Brief bekommen. Okay. My sources tell me you've been poking around inside the old community center. Why don't you pay me a visit? My chambers are west of the forest lake, in the stone tower. I may have information concerning your rat problem. M. Rasmodius Wizard. Interessant, interessant. Wir können jetzt schon mal das hier abgeben. Dann kaufen wir uns nochmal ein paar Parsnip Seeds. Weil wir haben jetzt den 6. Und die brauchen irgendwie nur 4 Tage zum Wachsen. Das heißt, wir werden sicher genug Geld wieder reinbekommen. Hoffen mal, dass es mehr Geld bringt, als es kostet. Sonst wäre es ein bisschen scheiße. Der ist noch zu, okay. Der ist sicher auch noch zu. Yep. Nothing. Okay. Da haben wir noch einen Kalender. Hey, morgen ist im Lösing Geburtstag. Was machen wir eigentlich, wenn... Sehr, sehr fragwürdig. Mal schauen. Oh mein Gott. Meet the Wizard. You received a letter from the local wizard. Ja, jede Stadt hat ihren Local Wizard, ist klar. He claims to have information regarding the old community center. Okay, dann müssen wir doch dort hin. Advancement. As you gain experience, you'll discover new crafting recipes to increase profit and make life easier. A scarecrow, for example, will prevent crows from snacking on your precious crops. Reach farming level 1 and craft a scarecrow. Raising animals. Robin, the local carpenter, lives north of town. In exchange for raw materials and money, she'll construct new buildings on your farm. You'll need her to build a coop. Coop. Also wir brauchen einen Coop or a barn so that you can raise animals. Also ich bin ja schon dafür, dass man einen Coop hat. Ah, getting started. Nice, 100 Gold. Gut. Ja, jetzt mal warten, bis der Scheißdreck da fertig ist. Wäre ja zu schön gewesen, wenn wir das hätte können fällen. Ah. Oder wenn wir echt zuerst beim Wizard vorbei, anstatt dass wir da jetzt Zeit verplempern. Nee, warte mal. Farming? Das ist schon Farming Level 1. Ah, jetzt muss ich noch Scarecrow. Moment, Moment mal. Scarecrow. Torch. Sollte ich nicht? Ich bin doch. Also da steht, ich sei in Farming aufgestiegen. Ich bin jetzt Level 1. Sollte ich nicht irgendwie jetzt können Scarecrows craften? Ist doch gestanden, nicht? Moment, Social. Oh wow. Kann er schon ein Present geben? Cool. Ah, da sehe ich, wer ich alles noch nicht drauf habe. Das ist sicher der Sebastian. Der passt zum einem Untergrund, whatever. Untergrundzimmer. Marnie. Der Tiere gesehen. Der Typ sieht interessant aus. Die sieht auch merkwürdig aus. Was, ich habe die alle noch nicht gesehen, krass. Oh, die shit, wer bist du? Der sieht aus wie der Dr. Xavier. Ich warte jetzt einfach, bis es das fertig ist. Und jetzt werden wir mal noch kurz schauen. Advancement! Ich bin auf Farming Level 1! Wenn ja. Habe ich dich schon mal angesprochen? She. Why are you bothering me? I want to be alone. Ich schenke dir eine Giesskanne. Oder so. Ich habe leider noch nichts, wo ich kann irgendwie irgendwas machen damit. Ah. Ich könnte ihm Trash schenken. Warte mal. Grüne Alge. Da, ich habe Alge für dich. Hey! Why are you giving me your garbage? Because you are so nice to me, darum. Welcome to Pierre's. Kostet das Ding immer noch 2000? Not enough money. Ja, ich weiß. Ich glaube, ich kaufe Potato Seeds. 5. Wir werden jetzt einfach unser ganzes Geld in Potatoes investieren. Weil wir es können. Darum. Potatoes kann man immer gebrauchen. Potatoes sind für alle gut. Okay. Das heißt, let's pflanzt die Potatoes und dann gehen wir mal zu dem Wizard. Cause Wizard, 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 Wizard. Wizard, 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 Wizard. Okay. Also. Funk, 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 Funk. Funk, Funk, Funk. Nice. Potatoes gepflanzt. Mein Handy sagt gerade, das hat keinen Akku mehr fast. Okay, Wizard sollte irgendwo da unten sein. Und ja, steht hier. Bag und so. Komm schon, lass mich durch. Wieso wuchert das Gras da so krass? Ich weiß, ich müsste das nicht wegmachen, aber dann ist es gerade schon gemacht. Okay. Immerhin bekommen wir Fiber. Your pickaxe isn't strong enough to break this boulder. Ja, ich habe auch nicht auf den Boulder geklickt. Hallo? Du nur mir nicht unterstellen, was ich nicht machen will. Dankeschön. Danke. So. Wizard Man. Hey. Irgendwo da hinten, unten. Irgendwo. Da hinten, unten. Irgendwo da hinten, unten. Hallo. Ah, das kann ich einfach mal mitnehmen. Brr. Nein, ich will die Blumen nicht essen. Junge. Hast du so Hunger, dass du sogar schon anfängst, wehrlose Blümchen essen? Da, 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 da. Gefunden! Yeah! Oh Gott, das Geräusch. Hallo? Magier! Ah, come in! Ich bin zwar schon drin, aber. I am Rasmodius, seeker of the arcane truths. Mediary between physical and ethereal. Master of the seven elementals. Keeper of the sacred. You get the point. And you, Kuma. The one whose arrival I have long foreseen. Here, I'd like to show you something. Ist eine Mischung aus einem Cowboy und einem Magier, habe ich das Gefühl. Behold! Äpfelratte! You've seen one before, haven't you? Yeah, honey. They call themselves the Junimos. Mysterious spirits. These ones. For some reason they refuse to speak with me. I'm not sure where they've moved into the community center, but you have no reason to fear them. You found a golden scroll written in an unknown language? Most interesting. Stay here. I'm going to see for myself. I'll return shortly. Funk. Okay. Ja. What the fuck? Aber zur Tür kommt er wieder rein. I found a note. The language is obscure, but I was able to decipher it. We, the Junimo, are happy to aid you. In return, we ask for gifts of the valley. If you are one with the forest, then you will see the true nature of this scroll. One with the forest. What do they mean? Vielleicht ein Farmer? Aha! Come here! My cauldron is bubbling with ingredients from the forest. Baby fern, moss grub, caramel top toadstool. Can you smell it? Here, drink up. Let the essence of the forest permeate your body. Ah, es tönt schon so grusig. Und es sieht noch viel grusiger aus. Oh, der Arme. Aha. Ich habe jetzt einen Baum in mir, oder was? Okay. Sehr merkwürdig. You've gained the power of forest magic. Now you can decipher the true meaning of Junimo Scrolls. Also es gibt noch mehr in dem Fall. Okay. Also das habe ich jetzt irgendwie nicht erwartet. Sehr, sehr merkwürdig. Moment, wir haben doch. Okay, das gibt uns keinen Bonus. Wahrscheinlich, weil wir schon die Sprache beherrschen dort. Ich höre euch, aber ich sehe euch nicht. Wo sind die? Ha. Warte mal. Dings auffüllen. Nice. Und ja, was machen wir jetzt noch? Was könnten wir heute noch machen? Oh, das ist doch ganz gescheit, dass ich da einen Baum pflanzt habe und da. Ja. Aber ich glaube, die brauchen nicht mehr als so ein Feld, von dem her. Was machst denn du schon wieder? Okay, was haben wir noch? Advancements? Ja, das kann ich nicht machen. Raising Animals kann ich auch noch nicht machen. Und Introduction. Ja, ist schwerer als gedacht. Ich deponiere zuerst einmal mein Zeug. Bam, bam, bam. Bam, bam. Bam, bam, bam. Hey, ich kann nochmal eins machen. Geil. Crafting? Einmal. Whatever Seeds. Nicht die Kiste gießen. Ah, der lernt auch nie, oder? Ich glaube, der will am liebsten alles gießen. Das Bett, der Fernseher, der Tisch. Ah, die Jugend von heute. So ungeduldig. Was passiert eigentlich, wenn ich einfach so... Okay. Also so ist es ähnlich wie Harvest Moon. Okay. Ey, was sind da für Geräusche? Ich verarsche mich doch. Hure strange. So. Ah genau, wir können mal noch da reinschauen. It's locked. Ah, wir haben es genau verpasst. Ah, dafür ist der Saloon sicher offen. Welcome! Hello, my friend. Mit dir kann ich nicht reden, okay. Aber mit dir kann ich reden, vielleicht bevor du irgendwo verschwindest. Emily, hey! I like making my own clothes, but it's not easy to get cloth. Das ist so, ja. Oh, ich komme dort nicht durch. Nice. Well, hello there. I'm Gus, Chef and Owner. Chef? Also Koch und Besitzer vom Star Drop Saloon. Kann ich echt? Oh, Jukebox. Load Game Theme. Cloud Country, Grandpa Theme. Sag mal, Cloud Country. LOL, wir können tatsächlich Music Box sagen. Okay. Spring. Ich glaube, das lade ich mal. Nice! Machen wir mal ein Feuerli. Was, da kann ich das Feuer natürlich nicht anzünden, ist klar. Arcade? Was? Oh mein Gott, die haben ja wirklich alles richtig gemacht. Ein Spiel im Spiel. Und wie spiele ich? Okay, wie WASD ist. Oh Gott. Wenn du mich vor. Oh Gott. Oh mein Gott, das ist ja hure schwierig. Okay, man kann schräg schiessen, das ist schon mal sehr praktisch. Was macht echt das Item? Nicht. Okay. Was zum Fick? Bin ich jetzt ein Kaktus gewesen, oder was? Okay, das Spiel ist sehr merkwürdig. Und ich bin tot. Ja, okay. Also ich meine, sehr viel mehr von dem brauche ich jetzt auch nicht. Ich meine, es ist lustig. Nein, ich nehme das jetzt nicht auf. Ich meine, ich könnte jetzt das Leben aufnehmen, aber ich finde das jetzt nicht so spannend, das Spiel. Was macht das? Oh, geil! Wie lange hebt er sich? Hoffentlich noch lang. Das ist ja hure OP! Das ist ja übelst OP! Oh! Nein! Ich kann von die Maschinenpistole bekommen. What the fuck, wie viel Level hat man da bitte schön? Okay, I get it, I get it, I get. Und tot. I got it, besser gesagt. Game over. Quit, please. Okay, mal schauen, was das da hier jetzt bitte hat. There's a skull-shaped keyhole. Wir können das freischalten. Nein, ich möchte keine Cola, dankeschön. Ich habe. Oh, the Goth-Typi. Hallo, Goth-Typi. Oh. You just moved in, right? Cool. Okay. Out of all the places you could live, you choose Pelican Town. Ja, ich find's toll da. Lass mich doch. Was haben wir da? Irgendwas ist. Da ist irgendwas. Aber was? Sehr merkwürdig. Irgendwas ist dort und ich kann es nicht öffnen. Komisch, komisch, komisch. Vielleicht kann man. Oh, da haben wir noch mehr Gäste. Ich hätte schon lange in den Saloon gehen. Hallo! Hey kid! The name's Pam! Pam Pam Pow oder so. Sind wir da? Oh, die Lea. I love to decorate for the different seasons. Also dir kann ich Blümchen schenken, das ist schon mal gut. Also so interpretiere ich das jetzt mal. Du bist sicher, ja, mit dir habe ich schon geredet. Oh, der Typ auch noch. Can I do anything for you? Weiß nicht, ein bisschen informativer sein. Take care. Okay. Und, oh, so viele Leute. Der Willy. Ahoy there! It's nice to see young folk moving into the valley. It's not very common these days. I know, I know. Mal schauen. Uns fehlen noch sechs Leute. Was ist denn du noch zu sagen? Pam isn't responding. Pam isn't res Ist sie schon betrunken, oder was? Kann man echt da hinten? Tatsache. Aber da hinten ist nicht. Okay. Well. Ich würde jetzt fast sagen, wir gehen heim. Schlafen. Und dann planen wir den nächsten Tag. Careful. Carefully. Okay. Aber ey, ich sage euch, das Spiel, ich finde es richtig geil. Ich kann mir auch mal schreiben, was ihr von dem Spiel haltet. Und was ihr davon haltet, wie ich's Let's Play gestalte. Einfach irgendwelche Kommentare. Ich freue mich immer. Ob ihr irgendwelche Vorschläge habt, wenn ich es besser machen könnte. Habe ich irgendwas aufgenommen? Nein. Gehen wir pennen. Yes, please. Schlafen. Ah! Also man levelt quasi effektiv erst auf, nachdem man geschlafen hat. Okay. Plus one watering can proficiency, plus one hoe proficiency. New crafting recipe, scarecrow. New crafting recipe, basic fertilizer. Oh mein Gott, hätte ich das viel gegeben. Holy shit. Krass. Das hätte ich nicht erwartet. Wirklich nicht. Ha, wir sind wieder flüssig. Nice. Und es ist sonnig. Wobei, das mag ich eigentlich nicht so, weil jetzt müssen wir einfach den ganzen Zeug da gießen. Und wir gießen unsere Pflanzen. Die Herdöpfel sind aber schnell im Boden versunken und können da keimen. Und unseres whatever Wildgemüse. Oh Gott, könntest du mal einfach das Zeug einfach nochmal einmal gießen, please? Dankeschön. Ich frage mich, wie lange ich die Bäume. Kein Wasser mehr, okay. Ich frage mich, wie lange das die Bäume brauchen, bis sie wachsen. Andere Seite, dankeschön. Gut, schauen wir mal, wie wir ein Scarecrow machen können. Scarecrow, Wood, Coal, Fiber. Das sollte doch sogar alles haben. Krass.